Ein ganz interessantes Phänomen unserer Zeit ist ja, vorher für sogar schon kurzer Stichwort, diese Gruppe von Frauenrechtlerinnen, die sich Femen nennt. Die Protestaktionen von Femen sind feministisch motiviert und deswegen so außergewöhnlich, weil diese Damen dabei ihre Brüste entblößen. Jetzt haben wir drei kürzlich auf einem Rockfestival eine Band gesehen, die sich mal dieser Thematik angenommen hat. Diese Band ist heute Abend hier und wird besagtes Lied für Femen hier jetzt gleich für euch performen. Ich muss über die Band selbst gar nicht viele Worte verlieren. Sie haben nämlich ihr eigenes Show-Intro mitgebracht. Ihre Erfolgsalben waren legendär. Nach über 20 Jahren sind sie jetzt endlich wieder da. Die Musikpresse zeigt sich positiv überrascht von den ungewohnt politischen Texten ihres aktuellen Albums Living the Dream. Bitte begrüßt sie mit einem frenetischen Applaus. Hier sind Dreamliver. Ich wollte dich mal gescheit fotografieren. Jetzt halt mal still, du geiles Stück, zeig dich mal deinem Publikum. Ich weiß, du bist hier gerade am Demonstrieren. Komm, zeig mal deine Möpse her, ey, da steht was mit Kajal. Wir wollen mehr Rechte für Frauen. Das Gekritzel, na okay, ich sag's mal banal, stört erheblich beim Möpse anschauen. Da brauch ich dann Photoshop, um das wegzuretuschieren. Wie soll ich sonst vernünftig auf die Bilder onanieren? Sexy Femen, Baby, sexy Femen, Lady Femen, woo, Femen. Die sexy Ladies ziehen blank bei so richtig heißen Themen. Femen, woo, Femen. Ohne Demo ist ja mal ne geile Idee, bei der ich nicht nur voll darauf, sondern auch voll dahinter steh. Femen! Zwischendurch wollte ich noch was sagen. Könnt ihr bitte aufhören kurz? Danke. Ich weiß, viele von euch denken, alle Rockmusiker wären blöde Machos. Aber das stimmt natürlich nicht. Also gerade wir von Dreamliver zum Beispiel, wir denken ja nach. So im Kopf und so. Und diese Aktivistinnen von Femen zeigen uns doch deutlich, dass Frauen mehr können als nur kochen und putzen. Die können nämlich auch ihre Möpse zeigen. Sexy Femen, Baby, sexy Femen, Lady Femen, woo, Femen. Die kennen sich aus beim unkonventionellen Lösen von Problemen. Femen, woo, Femen. Singt jetzt alle mit. Hey! Und wer es nicht macht, der ist offenkundig frauenfeindlich und vermutlich sexist. Sexy Femen, Baby, sexy Femen, Lady Femen, woo, Femen. Jetzt alle Männer. Sexy Femen, Baby, sexy Femen, Lady Femen, woo, Femen. Jetzt alle Bitches. Eine Frau, ich hab mir diese Nummer lange angeschaut und fühl mich ein bisschen verletzt. Man würden die sie grüßen, wenn sie aufsteht und sich traut und dann ein deutliches Zeichen setzt. Sie kriegt jetzt die Gelegenheit.